Das nächste Aufsteigerduell wartet zu Hause gegen den HSV. Sehr, sehr geiles Spiel. Freue ich mich schon. Spieltag 15, also auch nicht mehr lange. Dann ist die Hinrunde schon wieder Geschichte. Wir haben einiges zu tun. 3 Spieler, dessen Vertrag in einem halben Jahr auslaufen. Jongwa, Poso und Philipp. Das sind alles unsere Neuzugänge. Die haben nur für ein Jahr unterschrieben. Da muss ich dann mal ran. Nach dem Spiel gegen den HSV mache ich das mal auf Screen. Heute die Startaufstellung ein bisschen verändert. Hekimoglu, Fridjonsson, Duarte ist drin und Ter Horst als Rechtsverteidiger. Der wollte auch mal wieder spielen. Und ich muss den Jungs auch einfach wieder ein bisschen Spielzeit geben. Weil sonst sind sie unzufrieden und das bringt dann Unruhe rein. Und dann bekomme ich zig Nachrichten, auch in meine Insta-DMs und Nachrichten, keine Ahnung, die man nicht bekommen will als Trainer. Von daher habe ich mir gedacht, warum denn nicht? Und der HSV ist auf dem 11. Platz. Die haben sie also auch gefangen. Die stehen auch richtig stabil da. Und von daher wird das doch hoffentlich hier eine sehr, sehr interessante Partie. Vielleicht trifft der Fridjonsson auch mal wieder. Jetzt, wo er spielt. Jetzt spielt er erstmal auf Duarte. Schade. Und die Hamburger spielen auch mit dem 3-4-1-2. Also auch eine Dreierkette. Das hatten jetzt die letzten Gegner, die wir so hatten. Leverkusen. Mainz hat das auch gespielt. Hoffenheim auch in der Offensive zumindest. Defensiv war es wieder eine Fünferkette. Und wir machen einfach so weiter. Wir spielen schnell, schnörkellos nach vorne. Vielleicht auch mal mit so einem Ball in die Tiefe auf Hekimoglu. Der muss sich mal wieder belohnen. Hekimoglu. An die Latte und Wanner wird dann angeschossen. Schade, ja. Das sind genau die Sachen, die müssen rein. Die müssen sitzen. Gut gespielt. Fridjonsson, der Ball in die Tiefe und dann ist der Ball doch ein bisschen zu genau in den Winkel geflogen. Schade, schade. Aber gut, wir machen weiter. Die Hamburger, die sind nämlich vorne über Vargas. Adebayo. Namdi Collins ist da. Oh, der war eigentlich schon im Zweikampf. Hat den schon längst gewonnen. Und dann kommen Sinamoy zum ersten, zum zweiten und zum dritten. Und Eckball. Auch hier wieder ein sehr, sehr munteres Spielchen. Munterer Beginn. So soll es sein. Jetzt fehlen nur noch die Tore. Und dann hoffe ich, wir werden die schießen. Aber der HSV setzt nach. Vargas, das ist Ludovic Reis. Und wir sind dazwischen und starten den nächsten Angriff über Paul Wanner. Schnell nach vorne, 1, 2 Kontakte. Remberg auf Duarte. Der ist schnell, Jongwa ist auch schnell. Gegen Chambers müssen wir warten, da kommt Hekimoglu mit. Und ist wieder vorne. Oh, 2, 3 Mann in der Mitte. Sehr gut gemacht. Da ist Duarte, das ist einer von vielen Leuten, die noch hohes Entwicklungspotenzial haben. Und die heute auch hoffentlich ein gutes Spiel machen werden. Und dann hoffe ich, dass, ja, anders als im letzten Jahr um die Zeit, dass dann die Leute, dessen Vertrag auslaufen, dass sie verlängern wollen. Letztes Jahr hatte ich nämlich das Problem, dass sie nicht verlängern wollten. Ne? Da war unter anderem auch Hendricks mit dabei, den wir dann leider abgeben mussten. Und ich hoffe, dass die noch verlängern wollen. Sonst fangen wir im Sommer wieder von 0 an, wenn wir denn noch mit Münster spielen. Da wird dann auch im Laufe der Rückrunde mal eine Umfrage gestartet, ob ihr noch eine 3. Saison wollt oder ob wir jetzt mal den Verein wechseln. Welchen Verein muss ich dann nochmal gucken, wie ich das mache, ob ich mir dann selber einen Verein aussuche. Ja, es geht aber dann erstmal darum, ob ihr überhaupt noch eine 3. Saison sehen wollt. Die Frage muss dann erstmal am Anfang geklärt werden. Wieder Fridjonsson. Diesmal macht das alleine. Druck, Druck, Druck. Und jetzt Hekimoglu mal aus dem Rückraum, aus der Distanz. Wir sind jetzt auch schon wieder bei 4 Schüssen. Oder sogar noch mehr. Obwohl das Pressing auch nicht immer funktioniert, auch wenn wir hier manchmal planlos, oder was heißt planlos, ein bisschen risikoreicher anlaufen, aber genau das ist das Geheimnis. Also genau das ist der Plan. Das müsste Abseits sein. Ja, das Abseits von Adebayo. Und dann schaffen wir es auch immer wieder schnell in Ballbesitz zu kommen und dann durch unsere Dreierkette, die sich dann bildet, auch eine Überzahl zu schaffen. Und auch hier fehlt halt die Führung. Also wir spielen gut, wir haben wieder viele Chancen, wir haben schon einen Lattenknaller gehabt, aber irgendwann muss das auch mal in der Führung enden. Jetzt zum Beispiel Jongwa, der hätten wir auch noch 1, 2 Schritte gehen können. Zu früher Abschluss, aber wir haben noch die Chance. Wanner, Ter Horst und wieder Hekimoglu. Fridjonsson, irgendwo muss ich jetzt mal einer Luft machen.
Castaneda, Fridjonsson jetzt durchgesteckt. Das ist kein Abseits. Fridjonsson! Und da ist die Führung. Das 1:0. Warum frieren die denn immer, ey? Jungs, zieht euch mal was Warmes an. Genau auf den Ball habe ich gewartet. Ich dachte, es wäre Abseits, aber unten der Vierer, der hebt es noch auf. Schonlau und dann Fridjonsson eiskalt in den Winkel. Man kennt ihn nicht anders. Der Ball geht vorher noch durch seinen linken Fuß durch, deswegen geht er rein. Habt ihr vielleicht noch mal kurz gesehen im Anschnitt. Deswegen und nur deswegen gehen die Dinger rein. Zack, die Reaktion der Bank. Alle sind zufrieden. Zweites Tor. Und das ist verdient, glaube ich. Unterm Strich, die Hamburger waren bislang jetzt nicht so gefährlich vom Tor. Ja, spielen auch nach vorne, so ist es nicht. Aber so was richtiges Gefährliches für Sinamoy war bislang noch nicht mit dabei. Muss ja auch nicht sein. Ter Horst, auch ein gutes Beispiel. Der spielt jetzt seltener, also beziehungsweise fast nie. Aber wenn er dann spielt, dann ist auch auf ihn auf jeden Fall Verlass. So, wieder Platz. Duarte oben. Nein, mit Ansage der Fehlpass. Der kommt nicht durch. Aber mal gucken, 2, 3 Jahre noch, dann wäre der Ball auch beim Mitspieler angekommen. Jongwa verschätzt sich da. Amdouni. Jetzt aufgepasst. Kurz vor der Pause kommen die Hamburger. Oh, riskant. Da darf ich den Ball nie hinspielen. Wer kriegt noch den Fuß dazwischen? Achtung, Partov. Nicht, aber Sinamoy. Das ist halt das Risiko, was dann halt auch mal da ist, wenn wir den Ball hinten rausspielen wollen. Dass der Gegner halt auch mal rankommt. Und die Hamburger kommen nochmal über Vargas. Achtung! Sinamoy. War aber Abseits, glaube ich, ne? Oder? Ne, war kein Abseits. Hat sich also verschätzt. Gut, dass Vargas da zu ungenau gezielt hat. War auch ein schöner Abschluss. Schön direkt. Also wir müssen aufpassen. Die Hamburger sind noch da. Sie sind auch nicht geschlagen. Natürlich nicht. Es steht auch nur 1:0. Weil wir es wieder versäumen, vorne mal das zweite Ding zu machen. 7:3 Schüsse. Das sieht auch noch soweit okay aus. Alle fit. Dahin gehen wir rein. Zweite Halbzeit. Ich versuche mal den Anschlusstrick. Mal gucken, ob er hier klappt in der Karriere. Ja, wenn Fridjonsson ein bisschen schneller wäre und zum Tor hinlaufen würde oder zum Ball, dann wäre da wahrscheinlich auch ein bisschen mehr gegangen. Aber Wandersetzer, das ist unglaublich, unfassbar. Und jetzt eine schöne Flanke auf Duarte, der kommt nicht ran. Zweiter Versuch, nein. Perrin ist im Tor. Der bei Juve mal war, ist das der? Naja, wilde Transfers und so. Ich sag da schon gar nichts mehr, ich weise nur drauf hin. Und die Hamburger kommen über Saiti. Oh, der scheint auch schnell zu sein. Hat sich da durchgesetzt. Amdouni. Na, will er? Er wollte außen vorbei, aber Jongwa macht das. Das wäre echt bitter. Aber da hätte ich noch einen Ersatzlinksverteidiger. Wenn der wirklich nicht mehr verlängern möchte, dann würde ich mir diesen, also wenn es noch verfügbar wäre, den Linksverteidiger aus der MLS holen von Real Salt Lake. Der Spanier. Der hatte auch eine gute Stärke, aber ich habe mich dann doch für Jongwa entschieden. Einfach... Ja, ich weiß gar nicht, warum eigentlich. Warum habe ich mich für ihn entschieden und nicht für den anderen? Ach, weil ich da, glaube ich, kein Potenzial gesehen habe. Genau, weil ich nicht genau gewusst habe, ob er jetzt gut wird oder nicht. Und das wäre dann rausgeschmissenes Geld. Von daher habe ich da erstmal ein bisschen Vorsicht walten lassen. Fridjonsson, ja, Abseits, schade. Aber auch das müssen wir immer wieder machen hier. Diese Bälle hinter die Abwehr. Gut, das war Abseits. Aber genau diese Laufwege sind es einfach. Castaneda auch, der räumt da wirklich alles ab. Der ist so solide. Das ist sogar nochmal ein Upgrade zu Hendricks, würde ich fast schon sagen, neben Remberg. Also Hendricks war auch gut für die zweite Liga, aber dann Castaneda jetzt für die erste Liga. Das ist einfach sehr, sehr stark, was er da macht. Sehr zweikampfstark, hat auch ein großes Potenzial. Kriegt, glaube ich, mindestens eine 75, 76 oder so. Den kann man dann also auch für ein bisschen Geld wahrscheinlich später verkaufen. Und die Mainzer gleichen aus in München. Was ist denn da bei den Bayern los? Die hatten eigentlich auch nur 3 Punkte Rückstand auf die Dortmunder. Achtung, jetzt ist der HSV da über Roland Soloy. Lang nichts gesehen. Und jetzt auf einmal wieder laden wir sie ein. Ludovic Reis, der so ein bisschen hin und her wackelt. Ich warte, wie gesagt, auf den Ball, auf den Checkpass, auf diesen Checkpass, aber der ist im Abseits, Gott sei Dank. Ja, oder dass sich einer den Ball wieder 10 Meter weit vorlegt und dann halt so irgendwie durchsprintet. Die Möglichkeiten gibt's. So, Fridjonsson. Vorne zentral, Paul Wanner, wenn er durchläuft. Oh, klasse Ball. Fridjonsson auf Wanner, einmal angetäuscht. Ah, kriegt sie nicht ganz rum. Aber es gibt einen Eckball.
Schade, wenn er sich den nicht so weit vorlegt, dann hat er vielleicht größere Chancen. So, wir ziehen ihn jetzt nochmal ein bisschen nach außen. Ich ziehe den hin zum Fünfer und dann rein. Okay, alles klar, machen wir. Da ist Collins, oder auch nicht. Ekimoglu, wieder Wanner. Das ist aber niemand in der Mitte. Es sind mehr Hamburger in der Mitte als welche von uns. Dann machen wir es halt so über Duarte. Aber das kann ja nicht sein, wenn da 10 Hamburger drinstehen und alle anderen gehen weg. Ich finde den Fehler. So, aber die Hamburger kommen. Oh, über Vargas. Der zieht jetzt mal vorbei. Jetzt ist er durch. Gegen Terhorst kommt er hinterher. Ja, Grätsche, aber klappt nicht so ganz. Aufgepasst, der HSV im Strafraum. Vargas hinten aufgepasst. Da ist Reis. Aber Rembeck ist auch da zum ersten, zum zweiten. Jetzt nicht die Nerven verlieren. Schön ruhig bleiben. Und gut verschieben. Dann wissen die Hamburger nicht wohin, hoffe ich. Reis gegen Rembeck. Schön gemacht. Jongwa. Und der nächste Versuch umzuschalten. Wir brauchen auch hier das zweite Tor. Das hat zwar gegen Hoffenheim, beziehungsweise ist da nicht mehr gefallen, aber es muss hier heute fallen und vielleicht macht's Duarte. Bleib ruhig, Junge. Duarte! Jawohl! Der Youngster. Da ist er erstmal platt. 78. Minute. Schöner Angriff. Läuft durch. Direkter Weg zum Tor. Der passt durch die Schnittstelle. Ganz easy peasy. Und Vorlage wieder von Wanner. Hier, Duarte aus 11 Metern. Schön reingeschoben. Der war aber maximal. Den konntest du dabei zusehen. Der hättest du eigentlich noch ein paar Brotstückchen hinterher werfen können. Zack, da trudelt er ein. Raab ohne Chance. Und Duarte mit seinem ersten Tor, glaube ich, ne? Oder hat er schon mal getroffen? Ich glaube nicht. Also erstes Tor für unseren Youngster. Wird ihm auch gut tun. Da müssen wir auch mal auf die Entwicklungspläne schauen. Auch von Carrasco. Den kann ich jetzt eigentlich auch gleich nochmal reinbringen. Für 10 Minuten. Aber erstmal aufgepasst. Die Hamburger kommen über Salai. Schön stellen hier. Kein Foul, nichts Unnötiges, sonst gibt es wieder Elfmeter. Wie gegen Mainz. Aber auch nicht so durchlaufen lassen. Da ist Saidi. Und da ist der Anschlusstreffer. So schnell kann es gehen. 2-1 nur noch. Da war wieder dieser, was ich immer befürchtet habe, oder diese Steckbälle, Steckpässe, und dann Jongwa noch mit der Grätsche, ist ja sogar noch abgefälscht. Der sah oder sieht ja, vielleicht leicht abgefälscht aus, auf jeden Fall. Hätte es wahrscheinlich Elfmeter gegeben, aber Saidi macht den so rein. Und jetzt haben wir nochmal 10 Minuten mit Nachspielzeit, wo wir ein bisschen zittern müssen, aber das macht gar nichts. Wir wechseln nochmal jetzt ein paar Mal. Unter anderem halt, habe ich ja gesagt, Carrasco nochmal für Wanner. Vorne könnte man Philipp nochmal reinbringen. Und Grudowski mal auf die linke Seite. Und Rogoff mal für Castaneda. Die sind halt auch platt irgendwann, ne? Wenn die durchspielen. Wenn wir vielleicht jetzt auch bald wieder... Ah ne, Pokalspiel haben wir ja nicht. Wenn wir dann mal eine englische Woche haben. Vielleicht haben wir ja sogar noch ein Spiel. Jetzt nach dem. Und natürlich, erstes Tor. Für Saidi, warum auch nicht. So, jetzt gibt es nochmal Gelb, klar, für Jongwa. Also es hätte dann Elfmeter gegeben. Wobei ich jetzt nicht finde, dass das ein Foul war. Aber okay. Also 10 Minuten nochmal mit frischer Kraft, frischen Kräften. Anderem Schwerpunkt, so wie es jetzt heißt. Oh, Fehlpass. Jetzt aufgepasst. Jetzt dürfen wir uns die Führung hier nicht noch nehmen lassen. Wir haben eigentlich so gut gespielt und dann wieder durch einen individuellen Fehler auch natürlich. Ja, einmal falsch verschoben, einmal die Lücke zu weit aufgehen lassen und dann nutzt das die KI natürlich aus. Das ist hammerhart. Aufgepasst. Der HSV kommt schon wieder, aber wir sind da. Und Entlastungsangriffe, das ist jetzt das, was wir brauchen. Carrasco, vorne auf Philipp, kriegt er den? Ja, gegen Perin. Ah, nee, da kommt er ran. Dann ist das nicht der von Juventus, der ist nämlich Torwart. So, 2 Minuten. Vielleicht reicht es noch für einen Angriff des HSV. Und sie kommen auf jeden Fall nochmal über Adebayo. Flanke kommt, aber der ist zu lange in der Luft. Da muss Sina Moiran, hat er, sehr schön. Und dann würde ich sagen, reicht das, oder? Für den nächsten Sieg. Was würdet ihr sagen? Jawohl, Schiedsrichter sagt auch, ja, das reicht für den nächsten Sieg. 2:1, ganz knapp, am Ende nochmal ein bisschen gezittert. Ich glaube, wenn Adebayo den Ball nicht nach außen spielt, sondern sich einfach dreht, er hatte nämlich Platz, und dann aufs Tor zuläuft, aber so schlau ist dann die KI wahrscheinlich doch nicht. Egal, wir gewinnen 2:1, 3. Sieg in Folge und wir bleiben weiter oben in der Spitzengruppe. So, hier gewinnen die Bayern, Hoffenheim gewinnt in Leverkusen, Leipzig gewinnt in
Stuttgart und Bremen gewinnt, glaube ich, gegen Bochum zu Hause, wenn ich das richtig gesehen habe. So, nächster Tabellen 14. der SC Freiburg. Wir sind jetzt erstmal Dritter. Aber wir haben jetzt erstmal Winterpause. Genau, das nächste Spiel ist nämlich erst in 20 Tagen. Das heißt, ich kann mich jetzt gleich offscreen mal um die Verträge hier kümmern. Ja, du gehörst weiter zum Team. Aus meiner Sicht machst du das gut. Ich habe dir doch auch eigentlich zum ZOM, das muss ich mir auch gleich nochmal angucken, zum ZOM umtrainiert. So, Trainerteam, neue Nachricht. Entwicklungsbahn von Kuma. Das ist unser nächster Keeper, ne? Ja, genau, von den Solomoneninseln. Der muss eigentlich auch hoch. Der ist eigentlich auch schon reif für eine Leihe eventuell ausgeglichen. Was haben wir hier? Entwicklungspläne. Warum ist da der Tacho angezeigt? Müssen wir vielleicht hier ein bisschen was verändern? Machen wir mal hier. Torwart. Ja, das muss ich bei den anderen eigentlich auch machen. Aber die sind noch zu jung. Die sind halt noch 15, 16. Guck mal, wie sieht das hier aus? 14 ist der Jüngste. Der Älteste ist hier 17. Wenn wir mal nach Gesamtstärke sortieren, ist wie gesagt Jappi der Nächste, der hochkommt. George Job, auch ein Keeper. Also wir haben eigentlich zu viele Keeper. Samake wäre auch jemand, den man dann demnächst hochziehen könnte. Ich gucke mal gerade aus Potenzial. Wenn wir da nochmal sortieren, da ist natürlich Samake der Größte. Der hat 90 bis 94. Aber ich würde auch gerne die Japaner mal mir angucken oder die Serben dann irgendwann mal verpflichten. Aber das werde ich dann offscreen jetzt alles machen. Wir haben jetzt Winterpause. Ich gucke nochmal auf die Tabelle kurz drauf, wie es hier aussieht nach 15, 14 Spielen. Also 3. Platz, wir können von keinem mehr überholt werden. Wir haben Tuchfühlung sogar bis nach oben. Und die Bayern sind jetzt Tabellenführer. Erstmal. Die Dortmunder müssen noch spielen. Die spielen, glaube ich, noch gegen Wolfsburg. Oder gegen wen spielen sie? Schauen wir mal. Welche Spiele sind noch übrig? Ne, die spielen gegen Köln. Union gegen Frankfurt, Augsburg gegen Freiburg. Dann wird sich das mal abzeichnen lassen. Ist auf jeden Fall eine sehr, sehr gute Saison von uns bislang. 4 Niederlagen, 3 Unentschieden, 8 Siege, 16:12 das Torverhältnis. Wir haben immer noch mit die wenigsten Tore geschossen. So gleich viele wie Wolfsburg. Haben aber auch nur 12 Gegentore bekommen. Das sind die wenigsten von den ersten 7. Stuttgart schon 24 Gegentore. Die sind irgendwie so ein bisschen die Schießbude der Liga. Mainz hat 34 Gegentore, 28, 29. Also der Abstiegskampf, der wird auch nochmal sehr, sehr wild. Also, ich werde es probieren, die Verträge zu verlängern. Und ansonsten sehen wir uns dann wieder zum Auftakt ins nächste Jahr 2026. Dann gibt es auch bald das Jubiläumstrikot. Ja, Preußen Münster hat ja dann hier in-game 120 Jahre, also den Geburtstag. Und dann würde ich ja gerne in dem jeweiligen Spiel mal das Jubiläumstrikot euch zeigen. Ich hoffe, das klappt alles. Ich bin sehr, sehr gespannt. Also macht's gut, bis zum nächsten Part. Danke fürs Zuschauen.